Letztendlich habe ich mal ein Kaffee gebrannt, hab ein Ticket gelöst und bin weit gefahren. Ich habe aufgeschrieben, was ich lang vergessen habe. Auf der Suche nach Hand, auf verlorenem Jahr und am Strich war ich nicht auf dem Ohr, mein Gott. Aber ja, ich war nie mittendrin, ich habe auch in Sachen Liebe und Hass. Ich kann nicht sagen, dass ich wieder gut heimgekommen bin. There is nothing but I used to sit, but be a need to know. Das, was jetzt kommt, wird mich nicht mehr verlassen. So viel weiß ich und ich weiß noch viel mehr. Oh, ich hab verpasst, was es gab, verpasst. Die Tage, die kommen, die werden lang in seinem Lehr. Und ich werde erst mal meine Tür fest verriegeln. Und die Fenster, am besten gleich auf. Und dann werde ich mich schrecklich lang niederlegen. Ich spiegle schon was Kaltes, einen eisigen Haar. Und dann werde ich mich schrecklich lang niederlegen. Und dann werde ich mich schrecklich lang niederlegen. Zum Hörner, gegenüber. Vielleicht kommt manchmal Henki vorbei. Ich würd sagen, Henki, wie geht's der Welt da draußen? Und Henki wird lügen. Wir sagen, alles okay. Wenn's dunkel ist, werd ich dann meine Boots rausholen. Und selbst schau'n, was da draußen so geht. Ich werd schnell merken, sie haben uns mehr als die Straße gestohlen. Und das sagt da jemand, der on the road kriegt. This is the adventure of evil, a trip. This is the idea of you live. Hey, ich bin dann also wirklich rausgegangen. Mir war mehr kalt als heiß, aber gut. Es hat sich gelohnt, noch mal anzufangen. Es ist ja nicht schöner, wenn man's teilt, da ist die Wut. Und ich rauch' mir eine an und ich schau' mich mal um. Oh, ich stimme' da auch. Susis Partys sind die schönsten Jungs am Hansen. Und die coolsten sowieso. Und ich banze, bis die Antwort auf die Frage nach dem einer schönsten Jahr ist. Ein paar Tage später bin ich aufgewacht, am anderen Ende im Osten der Stadt. Ich weiß nicht mehr, wer hat mich hierher gebracht. Und kann es sein, dass man mich heimlich ausgetauscht hat? Es ist wohl so, dass man abfährt, solange man lebt. Und man nimmt von anderen Dinge an. Also nimmt man andere mit, wohin man geht. Und wenn man schaut, wie man den Dreck ganz schnell wieder loswerden kann. Ich hab's dann erst einmal gut sein lassen. Wollte sehen, was passiert, wenn man Walter ins Wald wegfährt. Und ich schnäpp' doch all die Bilder verblasst. Wenn man Euro endlich den Rücken kehrt, hab' mir mit großen Augen die Wäldern gesehen. Doch in Kairo hat's mich schon erwischt. In New York City war ich dann kurz vorm Durchdrehen. Erst in Rio kam ich runter. Man gab mir Waldrian und hat mich auch knacken. Tschüss, knacken. Weit ab, wenn ihr aufbindt. Am lasten wir die Juli. Ich weiß nicht wann, aber ja, ich kam wieder in die Stadt. Obwohl allzu viel was nicht, das noch da war. Man fragt mich wer, man fragt mich was, mich denn so zugerechnet hat. Und ich muss zugeben, so ganz ist es mir auch nicht klein. Ich hab' versucht, es aufzuschreiben und versucht, es auszudrücken. Doch so ganz wollte es sich nicht denken lassen. Falls ich denn leben muss, werde ich damit leben müssen. Das ist mein Rahmen, mein Passkonsum. Und da kein, werde ich hier passen. Der ist auf den Feier. Und da kein Herz mit, mit dir, mit dir. An einem Kreiter treff ich sie dann wieder. Bei Freunden von Freunden, wie man das ja so kennt. Ja, der Blick ist dunkel und schwer. Hängen die wieder, ich zucke kurz zusammen. Als sie mich beim Namen nennt. Ich sag, na schau her. Ist das dein neuer Lacher? Der Schatten da in deinem hübschen Gesicht? Tja, die Zeiten, die sind hart, modern und immer bitter. Und wie man sich's dachte, so passiert's. Aber meistens war's mit, you. Look so high, love, but you. Oh, to look sick. I'm sure you. Street with. Diabit, you, lad. Diabit? Wie, wie bitter? Ich verstehe kein Wort. Sie sieht mich entgeistert an. Tja, es ist schwer, nur zu erkehren. Man begreift's nicht zuvor. Es ist so etwas wie ein verinnerlichter Zwang. Einer, den man schon gar nicht mehr benennen kann. Und manche sagen auch, es ist viel eher ein Opiat. Ein Ablenkungsmanöver, du hast vielleicht davon gelesen. Naja, ich kenn schon Theorien dieser Art. Aber dieses seltsame Wort, das ist nie dabei gewesen. So ein Gremium-Gitarren. Oh, für die Personal-Mainzel-Stand. Nein, es ist nicht gerade. Ein Pamphlet. Sie sieht mich an und sagt, du hast doch immer geglaubt. Dass es um mehr als die eigenen paar Problems geht. Ja, aber exakt, genau, genau, das ist der Punkt. Dass all unsere Problems, die uns für ganz eigene Paar scheinen. Die ausschlafierten, leeren Tage, voller Ingenheit, ohne Grund. Und die Stunden in den Zimmern, in denen wir einsam, jemand nachweilen. Weißt du, das ist, was ich meine. Und das ist gar nicht personal. Ich denk, die kommende Gemeinschaft liegt hinter uns an Depressionen. Denn was und wie man uns kaputt macht, ist auch etwas, das uns eint. Es sind die Ränder einer Zone, die wir im Stillen alle bewohnen haben. Aber Achtung, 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 vor der Alten zu schnellen Heilung. Denn das, was uns zerstört, will uns gleich schon reparieren. Unseren Schmerz, den abnichter Anfall. Einander fällt mit dieser Ohren, sich verschwört. Einander uns begreift, uns gesund zu amputieren. Und da fällt mir immer wieder alle, alle, parafrainer, die Pinner, die Kliniker, den Doktor. Und die Liebe, man rückt Geister hier ins Leben. Die Lebendigen, die fängt man ein, schimpft die Terroristen, Leserteur. Nichts nur Siege, zahl die Liebe, doch in den besetzten Sohn, den wir unter dem ist. Werden die Giftler, Partisanen, die Südse-Danken, Anarchisten. Siehst du nicht, die Atmenmenschen, die in deinen Körpertränen. Was ist mit dir, mit deinem ist? Bekommt es nicht, über alle Ritze, doch das ist gut so. Wenn du bist, wissen wir, was du dausst. Du bist hier ohne, du bist wie immer nur froh. Denn wenn ich verstehe nur, wenn die Kulisse. Wenn du hochst, warum du losreifst. Und ich spüre, was uns stimmt. Doch die nicht, die falschen Schlüsse. Mach dir erstmal, deine Sorgen. Wenn ich's gut, bist du in der Krise. Sondern die Form, die man dir aufzwingt. Man kompliziert wird, weil ich's vertreten. Du hast nichts, was hier im Norden ist. Wenn du mal voll mit Strategien. Wenn du als Gründe durch die Welt. Und dass du nichts dagegen tust, ist eine dieser Strategien. Du kannst was, den Aktivismus. Wenn du festst, was dich in deinem Anstieg. Du hast dich aufschneiden. Du hast du das, sind bereit. Du schlägst mit mir aufs Salte. Baut mir in drei. Für der Klausel. Vergascht. Ich bin nicht verdeckert. Tritt. Unterdrückt. Mit einer Angeleitung. Du hast dich auf den Rücken mit Feuer. Du kannst mir hier in den Schloss. Baut man hier. Shit. Du siehst. Du siehst. Du siehst von meinem Eindruck. Du hast dich fängig. Zu einem Zeitauftrag. Das bisschen gegen wem. Ja, ja, ja. Gar so wichtig zu halten. Fühlt es doch nach wie vor. Eine Welt zu zerstören. Jedes Lied davon. Ein Lied zur Restauration. Die Champagner. Revoluzzer. Und die Baden. Ganz in Weiß. Ihr lächerlichen Zeitner. Ihr habt meinen ganzen Hohn. Ich bin raus. Und ihr seid drin. Bis zum Kopf. Steckt hier im Scheiß. Also lass es mich jetzt zu Ende bringen. Lass mich mein seltsames Lied jetzt zu Ende singen. Du kannst zuhören oder gehen. Nur sei still. Ach, sei so lieb. Da kommen noch ein paar Strophen. An denen wir mehr als an allen anderen lieben. Ich bin raus.